Deutsch lernen mit Musik, so einfach geht's. Musik begleitet uns überall. Sie läuft im Radio, in Filmen, in Cafés, auf Kopfhörern im Alltag. Und genau darin liegt eine riesige Chance für das Sprachenlernen. Denn Musik ist mehr als Unterhaltung. Sie ist ein direkter Zugang zu Emotionen, Erinnerungen und Sprache. Vielleicht erinnerst du dich noch an ein Lied aus deiner Kindheit. Die Melodie fällt dir sofort ein und ohne nachzudenken singst du die Wörter mit. Das zeigt, unser Gehirn speichert Texte in Verbindung mit Musik unglaublich stark. Warum also nicht diese Kraft nutzen, um Deutsch zu lernen? Viele Lernende kämpfen mit Vokabellisten oder trockenen Grammatikübungen. Aber dieselben Wörter, eingebettet in ein Lied, bleiben plötzlich hängen. Nicht, weil du sie pauken musst, sondern weil sie sich mit Rhythmus und Gefühl in dein Gedächtnis einprägen. Musik macht Wiederholung leicht. Ein Lied hörst du dutzende Male, ohne dass es langweilig wird. Und jedes Mal verankerst du die Sprache tiefer. Außerdem bringt Musik Freude. Und Freude ist einer der stärksten Motoren fürs Lernen. Wenn du singst, fühlst du dich frei, spielerisch, weniger verkrampft. Fehler sind egal. Hauptsache, du bist im Fluss der Sprache. Musik öffnet also gleich mehrere Türen. Sie hilft dir, Wörter und Redewendungen mühelos zu merken. Sie verbessert dein Gehör für Aussprache und Rhythmus. Sie verbindet Deutschlernen mit Emotion, Spaß und Motivation. Darum ist Musik nicht nur ein Extra, sondern kann zu einer Hauptstrategie werden, wenn du Deutsch schneller und nachhaltiger lernen willst. Unser Gehirn liebt Musik. Es reagiert auf Melodien anders als auf gewöhnliche Sprache. Während ein gesprochener Satz oft schnell vergessen wird, bleibt ein gesungener Satz viel länger im Gedächtnis. Der Grund ist einfach. Musik aktiviert gleich mehrere Bereiche des Gehirns gleichzeitig. Das Sprachzentrum, das Hörzentrum, das Bewegungszentrum und sogar die Zentren für Emotion und Erinnerung. So entsteht ein starkes Netzwerk, das Informationen tiefer verankert. Vielleicht hast du schon erlebt, dass du ein Lied mitsingen kannst, das du seit Jahren nicht gehört hast. Die Melodie reicht und plötzlich tauchen die Wörter wieder auf. Das zeigt, wie mächtig Musik als Gedächtnisstütze ist. Bei Sprachen nutzen wir diesen Effekt zu wenig. Viele pauken trockene Wortlisten, anstatt Wörter in Lieder einzubetten. Doch Lieder sind wie kleine Container für Sprache. Sie tragen Rhythmus, Wiederholung und Gefühl in sich. Ein Beispiel: Das Wort Träume. Träume ist gleich Dreams. Wenn du es isoliert lernst, musst du es aktiv wiederholen. Wenn du es in einem Lied hörst, ich hab noch Träume, dann bleibt es durch Melodie und Emotion haften. Dein Gehirn speichert nicht nur das Wort, sondern auch den Klang, den Rhythmus, das Gefühl. Kinder profitieren stark davon. Darum lernen sie durch Kinderlieder so schnell ihre Muttersprache. Aber auch Erwachsene können diese Technik nutzen, oft sogar bewusster. Das Fazit: Musik macht Wörter nicht nur hörbar, sondern fühlbar. Und was wir fühlen, merken wir uns leichter und länger. Musik hat 3 Elemente, die sie zum perfekten Sprachtrainer machen: Rhythmus, Wiederholung und Emotion. Rhythmus: Wenn du ein Lied hörst, fühlst du automatisch den Takt. Dein Gehirn liebt diese Struktur. Wörter, die in einem Rhythmus gesprochen oder gesungen werden, bleiben besser haften.
Darum erinnern wir uns leichter an Liedtexte als an zufällige Wortlisten. Wiederholung. Ein Refrain wiederholt sich dutzende Male. Beim ersten Mal hörst du vielleicht nur Bruchstücke. Beim 5. Mal summst du schon mit. Beim 10. Mal singst du die Wörter automatisch mit. Diese Wiederholung geschieht ohne Anstrengung. Sie ist im Lied eingebaut. Emotion. Musik ist voller Gefühle. Ein trauriges Lied lässt dich mitfühlen. Ein fröhliches hebt deine Stimmung. Diese Emotionen verstärken die Erinnerung. Denn das Gehirn speichert nicht nur Wörter, sondern die Stimmung, in der du sie gelernt hast. Zusammen ergeben Rhythmus, Wiederholung und Emotion ein unschlagbares Trio. Sie machen Vokabeln lebendig, eingängig und dauerhaft abrufbar. Beispiel: Das Wort Freiheit. Allein auf einer Liste wirkt es abstrakt. Aber wenn du es in einem Lied hörst, das dich emotional berührt, bleibt es sofort hängen. Jedes Mal, wenn du das Lied hörst, verstärkst du den Anker. Darum ist Musik eine so mächtige Lernhilfe. Sie zwingt dich nicht, sondern zieht dich hinein. Du lernst fast nebenbei, aber dein Gehirn arbeitet auf Hochtouren. Nutze dieses magische Trio bewusst. Suche dir Lieder, die dich bewegen. Hör sie immer wieder. Singe mit. Und spüre, wie Deutsch dadurch natürlicher und lebendiger wird. Kinder lernen ihre Sprache nicht mit Lehrbüchern, sie lernen sie mit Liedern. Darum sind Kinderlieder ein so mächtiges Werkzeug auch für Erwachsene, die Deutsch lernen. Kinderlieder sind kurz, haben einfachen Wortschatz, klare Sätze und viel Wiederholung. Sie sind wie kleine Sprachübungen in Musikform. Und genau das macht sie perfekt, um deine ersten Wörter und Strukturen zu verankern. Beispiel: Alle meine Entchen. Ein Lied, das fast jedes deutsche Kind kennt. Die Wörter sind einfach. Entchen, Wasser, Schwimmen. Die Melodie ist einprägsam, die Wiederholung stark. Nach wenigen Durchgängen kannst du mitsingen, ohne groß nachzudenken. Oder Bruder Jakob. Einfach, melodisch, immer wieder dieselben Sätze. Wenn du es lernst, prägst du dir Wörter wie schläfst, Glocken, läuten ganz nebenbei ein. Das Geheimnis ist, diese Lieder verbinden Sprache mit Spiel und Musik. Sie senken die Hemmschwelle, weil du nicht studierst, sondern singst. Und wenn du singst, wiederholst du automatisch, ohne das Gefühl von Drill. Viele Erwachsene denken, Kinderlieder seien zu simpel. Doch genau das ist ihr Vorteil. Sie holen dich ab, wo du bist, und bauen ein Fundament auf, das später mit komplexeren Liedern wachsen kann. Tipp: Suche auf YouTube nach deutsche Kinderlieder. Hör dir ein paar an, sing mit, auch wenn es kindisch wirkt. Dein Gehirn merkt sich die Wörter doppelt so schnell, weil sie mit Melodie und Spaß verbunden sind. Also, unterschätze nie die Macht einfacher Lieder. Sie sind das geheime Werkzeug, um die Basis deiner Sprachkenntnisse stark und spielerisch aufzubauen. Kinderlieder sind ein großartiger Start. Aber wenn du im Alltag sprechen willst, brauchst du auch Wörter und Ausdrücke, die Erwachsene tatsächlich benutzen. Genau hier kommt moderne Musik ins Spiel. Pop, Rock, Hip-Hop oder Singer-Songwriter-Lieder spiegeln das echte Leben wider. Sie enthalten Redewendungen, Umgangssprache, Emotionen und Themen aus dem Alltag. Wenn du sie hörst, lernst du Sprache, wie sie wirklich gesprochen wird. Beispiel: In einem Popsong hörst du vielleicht „Ich brauch dich heute Nacht". Das ist ein Satz, den du sofort im echten Leben benutzen kannst.
Oder in einem Hip-Hop-Text: Alles klar, kein Problem. Einfache, authentische Phrasen. Natürlich sind nicht alle Texte leicht zu verstehen. Manchmal ist die Aussprache schnell, manchmal sind die Wörter poetisch oder umgangssprachlich. Aber genau darin liegt der Vorteil. Dein Ohr trainiert sich, auch schnelle oder verkürzte Sprache zu erfassen. Ein weiterer Bonus: Musik bringt dich in Kontakt mit Kultur. Wenn du deutsche Bands oder Sänger hörst, bekommst du ein Gefühl für Humor, Emotionen und Themen, die in der Gesellschaft wichtig sind. Sprache ist nie nur Grammatik, sie ist immer auch Kultur. Tipp: Wähle moderne Lieder, die dir gefallen. Es bringt nichts, Texte zu analysieren, die dich langweilen. Such Musik, die dich emotional bewegt. Denn genau diese Emotion ist der Schlüssel, damit Wörter hängen bleiben. Wenn du regelmäßig moderne deutsche Musik hörst, wirst du merken, du nimmst Phrasen auf, ohne es zu merken. Du erkennst Wiederholungen, Muster, kleine Ausdrücke. Und plötzlich sagst du Dinge, die Muttersprachler genauso sagen würden. Ein oft unterschätzter Vorteil von Musik ist, dass sie dir hilft, Aussprache und Intonation zu trainieren. Denn beim Singen ahmst du automatisch die Laute, den Rhythmus und den Klang der Sprache nach. Viele Lernende kämpfen damit, dass ihr Deutsch zu starr klingt. Die Wörter sind korrekt, aber die Melodie fehlt. Genau hier setzt das Singen an. Es macht dich weicher, flüssiger, natürlicher. Beispiel: Wenn du ein Lied mitsingst, übst du automatisch die langen und kurzen Vokale. Du hörst den Unterschied zwischen Liebe und Lippe. Du trainierst, wie Wörter im Satz betont werden. Etwas, das in Büchern oft schwer zu erfassen ist. Außerdem hilft dir Singen, schwierige Laute einzuprägen. Das C in Ich, das R im Hals, die Umlaute Ä, Ö, Ü, in Liedern tauchen sie immer wieder auf. Und weil du sie mitsingst, übst du sie spielerisch und ohne Druck. Noch ein Vorteil: Beim Singen atmest du tiefer. Das gibt dir mehr Kontrolle über deine Stimme und macht dich sicherer beim Sprechen. Viele Sprachtrainer empfehlen sogar, schwierige Sätze zuerst zu singen, bevor man sie normal spricht. Tipp: Wähle Lieder, die langsam und klar gesungen sind, um zu beginnen. Sing mit, auch wenn es am Anfang ungewohnt klingt. Mit der Zeit kannst du dich an schnellere Songs wagen. Das Ziel ist nicht, perfekt zu klingen wie der Sänger. Das Ziel ist, deinen Mund, deine Zunge und dein Ohr an den natürlichen Rhythmus des Deutschen zu gewöhnen. So wird jedes Lied zu einer kleinen Ausspracheübung. Und je mehr du singst, desto natürlicher klingt dein Deutsch. Musik macht Spaß. Aber um sie wirklich als Lernwerkzeug zu nutzen, solltest du auch die Texte verstehen. Viele hören deutsche Songs, nicken im Takt, aber sie verpassen die Chance, Vokabeln bewusst zu lernen. Der Schlüssel ist, Liedtexte Schritt für Schritt zu bearbeiten. Schritt 1: Zuhören. Hör dir den Song ohne Text an. Achte auf Wörter, die du schon kennst. Versuche, kleine Phrasen herauszufiltern. Schritt 2: Mitlesen. Such dir den Text im Internet und hör das Lied noch einmal. Jetzt siehst du, welche Wörter du beim Hören verpasst hast. Oft wirst du überrascht sein, wie viel du doch schon erkennst. Schritt 3: Übersetzen. Übersetze nicht jedes einzelne Wort. Das macht keinen Spaß und ist zu mühsam. Übersetze stattdessen die wichtigsten Sätze oder den Refrain. So lernst du den Kern der Botschaft und die wichtigsten Vokabeln. Schritt 4: Mitsingen. Sobald du den Text verstehst, sing mit. Jetzt verbindest du Bedeutung, Klang und Emotion. Diese Kombination macht das Lernen besonders effektiv. Ein Beispiel:
Das Wort vermissen taucht oft in Liebesliedern auf. Wenn du ein Lied mit diesem Wort hörst, lernst du nicht nur die Übersetzung to miss, sondern spürst auch das Gefühl dahinter. So prägt es sich viel tiefer ein. Wichtig, mach dir keinen Stress, alles auf einmal zu verstehen. Es reicht, wenn du bei jedem Lied ein paar neue Wörter lernst. Mit der Zeit summiert sich das und deine Sprachbasis wächst, Lied für Lied. Musik wird so zu deinem Lehrer. Nicht trocken, nicht theoretisch, sondern praktisch, emotional und nachhaltig. Musik wirkt am besten, wenn sie regelmäßig Teil deines Alltags ist. Darum solltest du dir eine eigene Playlist mit deutschen Liedern zusammenstellen. Deine persönliche Lernbibliothek. Schritt 1. Auswahl treffen. Suche Lieder, die dir wirklich gefallen. Es bringt nichts, Songs zu hören, die dich langweilen, nur weil sie pädagogisch wertvoll sind. Emotion ist der Schlüssel. Je mehr ein Lied dich berührt, desto stärker prägt sich die Sprache ein. Schritt 2. Mischung schaffen. Kombiniere verschiedene Arten von Liedern. Kinderlieder oder einfache Songs für klare Strukturen. Moderne Pop- oder Rocklieder für alltagsnahes Vokabular. Balladen für Gefühl und langsamere Texte, die du leicht mitsingen kannst. Schritt 3. Wiederholung nutzen. Hör dieselben Lieder immer wieder. Beim ersten Mal verstehst du wenig. Beim 10. Mal erkennst du Muster. Beim 20. Mal singst du mit. Diese Wiederholung geschieht spielerisch und genau das macht sie so wirksam. Schritt 4. Alltag integrieren. Hör deine Playlist im Auto, beim Sport, beim Kochen. So wird Deutschlernen zu einer Gewohnheit, nicht zu einer Extraaufgabe. Jede Minute Musik ist eine Minute Sprachtraining. Schritt 5. Mitsingen. Trau dich mitzusingen, auch wenn deine Stimme nicht perfekt ist. Denn beim Singen übst du Aussprache, Intonation und Mut zum Sprechen. Mit einer Playlist schaffst du dir ein kleines Sprachbad, das dich Tag für Tag begleitet. Und je mehr du hörst, desto natürlicher wird Deutsch in deinem Ohr und auf deiner Zunge. Tipp: Erstelle verschiedene Playlists für verschiedene Stimmungen. Motivierende Songs am Morgen, ruhige Balladen am Abend. So wird Deutschlernen zu einem Teil deines Lebensrhythmus. Viele Deutschlernende kämpfen mit Blockaden. Sie fühlen sich unter Druck, wenn sie Vokabeln pauken oder Grammatikregeln wiederholen. Oft entsteht dabei das Gefühl, ich bin nicht gut genug oder ich schaffe das nie. Musik kann hier ein echter Befreier sein. Denn Musik verwandelt Lernen in etwas Leichtes und Natürliches. Du hörst ein Lied nicht, weil du musst, sondern weil du willst. Und trotzdem lernst du dabei. Das nimmt den Druck. Plötzlich ist Deutsch nicht mehr eine Pflicht, sondern ein Teil deines Alltags, den du genießt. Stell dir vor, du sitzt im Bus, Kopfhörer auf, hörst ein deutsches Lied. Du singst innerlich mit, ohne Angst vor Fehlern. Dein Ohr nimmt Klang und Rhythmus auf und ganz nebenbei wächst dein Wortschatz. Oder du kochst und lässt deine Playlist laufen. Ohne extra Zeitaufwand machst du eine halbe Stunde Hörtraining. Ganz automatisch, ganz entspannt. Musik kann auch Ängste abbauen. Wenn du dich beim Singen traust, Wörter laut auszusprechen, verlierst du die Hemmung, Deutsch vor anderen zu benutzen. Denn dein Gehirn verbindet die Sprache nicht mit Anspannung, sondern mit Freude. So werden Blockaden nach und nach kleiner. Dein Selbstvertrauen wächst, weil du merkst, ich kann die Wörter, sie kommen von selbst. Nicht, weil du sie 100-mal geschrieben hast, sondern weil du sie gefühlt, gesungen, gelebt hast. Das ist die große Stärke von Musik. Sie bringt dich ins Lernen, ohne dass es sich wie Lernen anfühlt.
Und genau das brauchst du, wenn Motivation fehlt oder Angst dich bremst. Am Ende zeigt sich, Musik ist nicht nur Unterhaltung. Sie ist ein mächtiges Werkzeug, das dir helfen kann, Deutsch schneller, tiefer und mit mehr Freude zu lernen. Musik verbindet Wörter mit Melodien, Rhythmus und Emotionen. Sie macht Wiederholung leicht, weil du ein Lied immer wieder hören kannst, ohne dass es langweilig wird. Sie baut Hemmungen ab, weil Singen spielerisch ist und Fehler keine Rolle spielen. Und sie bringt dich in Kontakt mit Kultur, mit echten Ausdrücken und mit dem Klang des Deutschen. Das Wichtigste ist, Musik darf nicht nur ein Extra sein, das du ab und zu hörst. Mach sie zu einem festen Teil deines Alltags. Erstelle Playlists, sing deine Lieblingssongs mit. Analysiere ab und zu Texte, aber genieße auch einfach nur den Klang. Du wirst merken, nach Wochen und Monaten haben sich unzählige Wörter und Phrasen in dein Gedächtnis eingebrannt, nicht durch Drill, sondern durch Freude. So lernst du nicht nur Deutsch, sondern du erlebst es. Du fühlst die Sprache, du atmest sie, du lässt sie Teil deines Lebens werden. Fang heute an, such dir ein deutsches Lied, das dir gefällt. Hör es mehrmals, lies den Text, sing mit. Mach daraus eine kleine tägliche Routine. Denn wenn du Musik in dein Lernen einbaust, wird Deutsch Schritt für Schritt zu etwas, das du nicht nur lernst, sondern wirklich lebst.